السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der verheißene Messias ﷺ sagt an einer Stelle, dass Allah verborgen ist, aber ihn kann man erkennen durch seine Kräfte. Man kann durch Gebete sein Wesen erfahren. Kein König kann sich König nennen. Jeder Mensch und jede Person wird solche Schwierigkeiten erlangen, in denen er demütig ist und nichts tun kann und nicht weiß, was er nun tun soll. Dann gibt es die Möglichkeit, dass er durch das Gebet seine Schwierigkeiten beseitigt bekommt. An vielen Stellen hat der verheißene Messias a.s. durch verschiedene Art und Weise, durch verschiedene Aspekte, aus verschiedenen Aspekten die Wichtigkeit dieses Themas erläutert. Die Gefährten des verheißenen Messias a.s. haben dieses Thema dermaßen verstanden und durch seine Nähe haben sie einen besonderen Glauben an Gebeten gehabt und sie haben einen solchen Glauben entwickelt, dass selbst die fremden Menschen dies sahen und das sich auf sie abfärbte und auch Menschen anderer Religionen, die Ahmadis sahen, wussten, dass ihre Gebete, die Gebete der Ahmadis, erhört werden. Hazrat Muslim Maud erzählt und berichtet, dass einmal etwas dem verheißenen Messias berichtet wurde, worauf der verheißene Messias lachte. Das ist ein Ereignis von Munshi Aruri Khan Sahib. Hazrat Munshi Sahib war zu Beginn oft in Qadian und später wurden ihm wichtige Aufgaben übertragen, deswegen war es ihm nicht möglich, immer frei zu bekommen, aber trotzdem kam er oft nach Qadian. Hazrat Muslim Maud sagt, wir können uns daran erinnern, wir waren noch kleine Kinder und seine Ankunft war so, als ob ein seit sehr langem verschollener Bruder oder vermisster Bruder wiedergekommen wäre. Obwohl er so oft kam, war die Liebe so groß, dass man dachte, dass man ihn so lange schon nicht gesehen hat und quasi nach Jahren wieder gesehen hätte. Und man erzählte dem verheißenen Messias ein Ereignis und dieser Freund, der das Ereignis erzählte, sagte, dass Munshi Aruri Khan Sahib ein Mensch ist, der selbst den Magistrat sprachlos macht. Und er erzählte, dass er einmal dem Bürgermeister sagte, ich möchte nach Qadian gehen
geben Sie mir frei. Und er sagte, nein, ich tue das nicht. Munshi Sahib sagte, ich werde aber auf jeden Fall nach Qadian gehen, geben Sie mir frei. Sein Vorgesetzter sagte, nein, Sie bekommen nicht frei, weil hier zu viel zu tun ist. Munshi Sahib sagte, okay, sehr gut, Sie können Ihre Arbeit erledigen, Sie können sagen, dass es sehr viel Arbeit ist und geben Sie mir nicht frei, aber ab heute werde ich gegen Sie beten. Wenn Sie mich nicht gehen lassen, dann werde ich gegen Sie beten. Der Magistrat oder der Bürgermeister erhielt so einen Schaden, dass er große Angst hatte und immer, danach war es so, dass immer, wenn der Samstag kam, er dem Gericht sagte, dass heute die Arbeit früher geschlossen werden soll, weil Munshi Rode Khan Sahib mit dem Zug nach Qadian reisen muss und dieser Zug darf nicht abfahren, deswegen soll die Arbeit früher abgeschlossen werden. Und so war der Magistrat oder dieser Justizbeamte immer bemüht, aus Angst vor dem Gebet von Munshi Sahib, dass er ihm immer freigab. Und das war die Ehrfurcht, die diese Menschen einflößten. Und das ist es, was wir auch heute als Vorbild vor uns halten sollten und unsere Bindung mit Allah stärken sollten. Der verheißene Messias, ﷺ, es gibt verschiedene weitere Ereignisse in dieser Hinsicht über den verheißenen Messias, ﷺ, die Hazrat Muslim erläutert hat und die für unsere spirituelle Entwicklung und für unsere Tarbiyat, für unsere Erziehung sehr wichtig sind. In der Welt gibt es Menschen mit verschiedenen Gewohnheiten und mit verschiedenen Gemütern. Es gibt Menschen, die sehr schnell agieren, manche, die nicht so schnell agieren. Es gibt Menschen, die sich schnell an andere Dinge und Umstände gewöhnen können, aber andere Menschen gibt es, denen es sehr schwer fällt, sich an ein neues Umfeld zu gewöhnen. Und sie sind empfindlich und sensibel. Sei es die Hitze oder die Kälte oder seien es Sinne wie der Geruchssinn oder andere Sinne, wo die Menschen empfindlich sein können oder weniger empfindlich sein können. Das sind verschiedene Sinne, die der Mensch hat, und man kann anhand dieser Sinne sehen, wie die Menschen sensibel sind oder nicht, und die meisten Menschen reagieren sensibel auf Umstände, auf Hitze, Kälte, auf Geruch, auf andere Sinne. Und solche Menschen, die wenig empfindlich sind oder die das nicht fühlen, können nicht beweisen, dass diese Sachen gar nicht vorhanden sind. Zum Beispiel solche Menschen, denen es nicht kalt ist, auch im Winter. Es gibt solche Menschen, denen es nicht kalt wird, wo andere Menschen zittern und kalte Füße bekommen. Gibt es Menschen, die ohne Socken herumlaufen und sagen, dass ihre Füße sehr warm sind. Und es gibt andere Sinne, die nicht so reagieren. Das heißt aber nicht, dass es keine Kälte gibt oder dass diese Umstände nicht vorherrschen, denn die meisten Menschen reagieren sehr sensibel auf diese Umstände. Deswegen gibt es ja auch diese Umstände, nur diese Menschen fühlen diese nicht so stark. Diese Sachen haben dennoch eine Auswirkung, und die meisten Menschen fühlen das, deswegen kann man das auch unterscheiden. Hazrat Muslim erzählt über diese Sinne und gibt auch ein weltliches Beispiel in Bezug auf den verheißenen Messias al-Islam. Und er sagt, dass der verheißene Messias al-Islam zu sagen pflegte, dass in einer Stadt einige Menschen redeten darüber, dass Sesam sehr warm ist von seiner Wirkung her, und wenn man zu viel Sesam essen würde, dann würde man krank werden dadurch. Und es kann nicht sein, dass man eine Handvoll Sesamkerne oder Sesam isst und dann nicht krank wird. Und jemand sagte, wenn jemand so viel Sesam essen würde, würde ich ihm 5 Rupien geben. Ein Bauer ging dort vorbei
Und der Bauer war auch ein sehr stolzer Mensch und er hörte sehr erstaunt zu und sagte, wie kann es sein, dass man da 5 Rupien bekommt, wenn man so schöne Sachen isst? Er ging nach vorne und sagte, soll ich mit den Pflanzen essen oder ohne die Pflanzen? Denn er konnte nicht verstehen, warum man krank wird durch dieses Essen und warum man so viel Geld bekommt, wenn man dies tun würde. Und er war sogar bereit, mitsamt von Zweigen die Pflanzen zu essen, obwohl sie dachten, dass bloß die Sesamkerne nicht gegessen werden können. Schauen Sie, wie groß der Unterschied zwischen der Wahrnehmung dieser Menschen ist. Auf der einen Seite gibt es Menschen, die es für unmöglich erachten, etwas Sesam zu essen, und auf der anderen Seite gibt es Menschen, die bereit sind, mitsamt der Zweige die Dinge zu essen. Und er denkt, dass das eine Kleinigkeit ist. Und warum er 5 Rupien dafür bekommen soll. In der Welt gibt es also viele Unterschiede. Und diese Unterschiede basieren auf die Wahrnehmung und auf die Sinne der Menschen. Und genauso gibt es Gesetze in der spirituellen Welt. Es gibt Menschen, die eine größere Wirkung im Gebet haben. Es gibt Menschen, auf die sich das Gebet nicht so sehr auswirkt. Es gibt Menschen, die oberflächlich zwar beten, aber das wie eine Übung ist und es überhaupt keine Wirkung auf sie hat. Die Sinne, die spirituellen Sinne und Wahrnehmungen können nur von solchen Menschen bezeugt werden, die eine bessere Auswirkung auf diese Sinne ausgeprägt haben, auf die sich diese Sinne besser wirken, zum Beispiel auf die sich das Gebet besser auswirkt. In der Jamaat muss es also eine Mehrheit an Menschen geben, deren Sinne dermaßen ausgeprägt sind, dass sie spirituelle Auswirkungen in sich aufnehmen und dass sie in der Lage sind, der Welt zu zeigen, was das wahre Gebet ist und der wahre Gottesdienst ist und welche Sinne man dafür entwickeln muss. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu erzählt ein Ereignis von Hazrat Khalifatul Masih Awwal radhiyallahu ta'ala anhu, welches er zu erzählen pflegte. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu hat dies in einem anderen Zusammenhang auch zitiert, aber man erkennt aus dieser Erzählung, dass viele große gelehrte Menschen zum Verheißten Messias al-Islam kamen und sie das Treuegelübde an seiner Hand leisteten, das Bait an seiner Hand leisteten. Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal radhiyallahu ta'ala anhu pflegte zu sagen, dass ein großer Gelehrter der arabischen Sprache, der in ganz Indien bekannt war und aber sehr einfach lebte, und wenn ein Mensch ihn sehen würde, der ihn nicht kannte, dann würde er denken, dass dies ein Landwirt oder ein Arbeiter ist. Und er hieß Maulvi Khan Malik Sahib. Er hatte gehört, dass der verheißene Messias al-Islam diesen Anspruch erhoben hatte und ging nach Qadian, und er glaubte daran und machte Bait. Als er nach Lahore kam, hatte er die Absicht, dass als er nach Lahore kam, sagte er, dass er Maulvi Ghulam Ahmad Sahib treffen möchte, der ein Gelehrter war in der Moschee in Lahore, und er war auch ein Schüler von Maulvi Khan Malik Sahib. Maulvi Ghulam Ahmad Sahib war auch ein berühmter Gelehrter und die Menschen in Lahore waren sehr etabliert und er war auch finanziell sehr gut gestellt und hunderte Schüler lernten von ihm. Als Maulvi Khan Malik Sahib in die Shahi-Moschee zu ihm kam, die Schüler wussten nicht, was das für ein Mensch ist, was für ein großer Gelehrter er ist. Sie sahen sein einfaches Gewand und dachten,
dass dies ein kleiner Mensch ist und ein unbedeutender Mensch ist. Maulvi Ghulam Ahmad Sahib fragte Maulvi Khan Malik Sahib, wo kommen Sie her? Er sagte, aus Qadian. Er war sehr verwundert und sagte, warum kommen Sie aus Qadian? Maulvi Sahib antwortete, ja, aus Qadian. Warum aus Qadian? Und er antwortete, Mirza Sahib, ich bin dahin gegangen, um ein Schüler von Mirza Sahib zu sein. Er antwortete, Sie sind so ein großer Gelehrter, was haben Sie denn in ihm gesehen, dass Sie zu seinem Schüler werden wollen? Maulvi Khan Malik Sahib sagte in Punjabi zu ihm, mach du deine Arbeit, du kannst nicht einmal Qala und Yakulu sagen und weißt nicht, was der Unterschied in der arabischen Sprache zwischen diesen beiden ist. Da Maulvi Ghulam Ahmad Sahib auch ein großer Gelehrter war und er dies hörte von ihm, waren die Schüler sehr aufgebracht und sie sprachen Maulvi Khan Malik Sahib an und sagten, oh du Alter, was hast du hier gesagt? Und Ghulam Ahmad Sahib sagte zu seinen Schülern, seid ruhig, er hat absolut recht, was er sagt. Es gab diese Menschen, die eine reine Seele besaßen und die das Bad an der Hand des verheißenen Messias leisteten. Sie hatten keinen Stolz auf ihr Wissen. Genauso erzählte das Muslim anhu ein Ereignis, dass zur Zeit des verheißenen Messias ein Araber kam, da diese Menschen in der Regel Reisende sind und er gehen wollte, gab der verheißene Messias ihm etwas Geld, um seine Reisekosten zu bewältigen, und er lehnte ab und sagte, ich hatte gehört, dass Sie ein Gesandter Gottes sind und deswegen war ich gekommen. Ich bin nicht gekommen, um etwas Geld zu nehmen. Und wahrscheinlich ist keiner hierher gekommen, der nicht ein Bettler wäre, aber ich bin gekommen, um diesen Anspruch zuzuhören. Und der verheißene Messias sagte zu ihm, dann bleiben Sie noch einige Tage. Er blieb dort und einige Menschen wurden beauftragt, Tabligh zu machen und man redete mit ihm, aber er hatte keine Auswirkung. Letzten Endes sagten die Menschen, die Tabligh machten, dass dieser Mensch sehr emotional ist und er ist kein Bettler. Er möchte die Wahrheit erfahren. Es gibt viele Araber, die durch die Segnung Gottes diesen Drang haben, die Wahrheit zu erfahren. Und deswegen sagten sie zum verheißenen Messias, dass er für ihn beten möge. Der verheißene Messias betete und erfuhr, dass er Führung und Rechtleitung bekommen würde, diese Araber. Und so geschah es durch Gottes Wirkung, dass er in der Nacht Bet machte und wegging. Beim Hajj, also Muslim anhu sagt, dass er Tabligh machte beim Hajj und einige Menschen schlugen auf ihn ein und er stand immer wieder auf und ging zu einer anderen Menschengruppe und machte Tabligh. Und wenn Allah die Herzen öffnet, dann ist das sein Wille und dann gibt es solche vorbildlichen Eifer, dass man nichts scheut, etwas Gutes zu machen. Genauso berichtet Hazrat Muslim weiter über ein Ereignis, das zur Zeit des verheißenen Messias in Amerika ein Amerikaner den Islam annahm. Alexander Russell war sein Name. Und in der amerikanischen Botschaft auf Philippinen arbeitete er, und als er die Ansprüche des verheißenen Messias las, hatte er den Willen, den Islam anzunehmen, und er schrieb Briefe an den verheißenen Messias und das Resultat war, dass er den Islam annahm und dass er sein Leben für die Verbreitung des Islams opferte. Später kam er auch nach Indien und hatte den Wunsch, den verheißenen Messias zu treffen, aber die Maulvis sagten zu ihm, er ging nach Lahore und anderen großen Städten, dort traf er diese Maulvis und sie
sagten zu ihm, wenn du Mirza Sahib treffen wirst, dann werden die Muslime dir nichts geben an Geld und an Chanda, wenn du den Islam verbreiten willst, und dafür wirst du natürlich Geld brauchen von den Muslimen, und du wirst nichts bekommen, wenn du zu Mirza Sahib gehst. Und sie verleiteten ihn dazu, und deswegen ging er nicht zum verheißenen Messias al-Islam. Aber er war am Ende sehr verzweifelt, und auch die Muslime halfen ihm nicht. Man hatte ihm gesagt, dass andere Muslime dir helfen werden und dabei helfen werden, dass du den Islam verbreiten kannst, aber die anderen Muslime halfen ihm überhaupt nicht. Und als der Tod des verheißenen Messias al-Islam nahte, schrieb er an den verheißenen Messias al-Islam und sagte: Ich habe großes Leid erfahren, dass ich nicht zu ihnen gekommen war. Sie hatten mir rechtzeitig gesagt, dass die Muslime überhaupt keinen Eifer haben, den Glauben zu verbreiten, aber ich glaubte nicht daran, und das Resultat war, dass ich nicht einmal sie treffen konnte. Er blieb bis zuletzt Muslim, und er hatte auch eine aufrichtige Bindung zum verheißenen Messias al-Islam. Das war der erste Muslim in Amerika. Also Muslim oder sagt, auch heute schaue ich, dass in Amerika die Jamaat sich stark verbreitet im Vergleich zu europäischen Ländern. Auch in anderen europäischen Ländern verbreitet sich die Ahmadiyyat auch im Westen. Aber in Amerika sehen wir größere Fortschritte. Möge die Jamaat in Amerika solche aufrichtigen Menschen suchen und sie unter dem Banner des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam versammeln, und man sollte dafür große Bemühungen und konkrete Bemühungen unternehmen. Also Muslim hatte diesen Wunsch geäußert, möge dies die Wahrheit sein, sich in Wahrheit erfüllen, und es gab eine Zeit, wo sehr viele Menschen in Amerika den Islam annahmen und Ahmadis wurden und wahrhafte Ahmadis wurden, aber viele gibt es, deren Generationen aufgrund von Weltlichkeit oder von fehlenden Kontakten, mangelnden Kontakten nicht in die Ahmadiyyat etabliert wurden. Dafür sollte man sich noch einmal bemühen. Was war die Bindung des verheißenen Messias al-Islam mit den Kindern, und wie kümmerte er sich um die Erziehung der Kinder? Darüber sagt Hazrat Muslim, dass man durch Spiele und im Spiel praktisch den Kindern etwas beibringen kann und sie erziehen kann. Wenn das Kind sehr jung ist, sollte man durch Geschichten es erziehen, und bei älteren Menschen könnten Reden ausreichen, aber bei Kindern muss man Geschichten und Märchen erzählen. Diese Geschichten müssen auch nicht Lügen sein. Also Muslim sagt, dass der verheißene Messias al-Islam uns Märchen und Geschichten erzählte, auch von Propheten, Hazrat Yusuf, Hazrat Nuh, Hazrat Moses al-Islam, und aber für uns waren dies wie Geschichten, Kindergeschichten. Das waren aber wahrhafte Geschichten. Und es gibt in 1001 Nacht eine Geschichte über einen Neider, und auch das erzählte der verheißene Messias al-Islam, egal ob diese Geschichte wahr ist oder nicht, sie hat bestimmte Moralen und Lehren. Genauso haben wir viele Geschichten vom verheißenen Messias al-Islam gehört. In der Kindheit sind also Geschichten sehr gute Mittel, um zu erziehen, obwohl es auch Geschichten gibt, die unsinnig sind, aber es gibt auch sehr gute, schöne Märchen und Geschichten. Und wenn das Kind sehr jung ist, dann sollte man dadurch die Kinder erziehen. Und wenn das Kind älter wird, dann kann man verschiedene Dinge, verschiedene Spiele noch organisieren. Und es gibt Eltern, die kommen und sagen, das Kind spielt zu viel. Wenn das Kind jetzt nicht vor dem Fernsehen sitzt und draußen spielt, dann ist es gut, das sollte man machen. Und auch mit Spielen kann man ihn auch an Bücher heranführen. Und die Märchen sind eine Vorstufe dafür. Auch die Eltern und die Väter, Mütter und Väter sollten den Kindern Zeit geben, und wenn sie gemeinsam sich um die Erziehung der Kinder bemühen und freundschaftliche Beziehungen zu den Kindern pflegen, sie richtig erziehen und sie mit sich verbinden, dann können wir viele Probleme von Tarbiyat beseitigen, die Eltern immer hervorbringen. An einer Stelle sagt Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu darüber, dass in der Kindheit den Kindern
Geschichten erzählt werden, damit das Kind nicht nicht stört und es gibt auch Eltern, die iPad oder Computer den Kindern geben und wenn es gute Geschichten gibt, dann ist es gut, aber oft verschwenden die Kinder nur Zeit und man sollte kleine Kinder nicht mit solchen Dingen konfrontieren, weil auch ihre Sehkraft darunter leidet und unter 2-jährige Kinder sollte man auf keinen Fall gemäß dem Rat der Ärzte dazu verleiten und das führt zu schlechten Ergebnissen, wenn man mit solchen Computer und iPad und so weiter sie konfrontiert. Und der Muslim das ja dann nur sagt, dass der verheißene Messias zu dieser Zeit uns Geschichten erzählte. Und das ist die Zeit, in der diese Geschichten große Auswirkungen haben. Und wenn wir dies nicht hörten oder wenn der verheißene Messias uns nicht diese Geschichten erzählen würde, dann hätten wir großen Lärm gemacht und gestört. Und das ist auch ein Mittel dafür, dass wir keinen Lärm machten. Und auch abends, wenn der verheißene Messias etwas Zeit hatte, kam er zu uns und erzählte uns Geschichten, damit wir einschliefen und er weiterarbeiten konnte. Die Kinder wissen nicht, welche großen Arbeiten die Eltern machen. Wenn man ihm kein Interesse schenkt und nichts gibt, was ihn interessiert, dann wird er Lärm machen. Und Geschichten erzählt man deswegen, damit die Kinder dann auch einschlafen. Zu jener Zeit gab es nicht diese technischen Errungenschaften. Heute gibt es solche Mittel, weswegen die Eltern keine Bemühungen aufwenden, erstens, und zweitens, sie haben eine sehr schlechte Bindung mit den Kindern. Darum sollte man sich kümmern, dass die Bindung mit den Kindern sehr stark ist. Also Muslim sagt, dass das sehr wichtig ist, Geschichten zu erzählen, auch wenn das eine temporäre Notwendigkeit ist. Und das Kind bekommt ein Interesse daran, dass er dann auch einschläft. Und die Eltern wollen, dass dadurch ihre Zeit nicht verschwendet wird und deswegen erzählen sie ihm Geschichten, wenn das Kind liegt. Oder ein Elternteil erzählt Geschichten und die anderen können arbeiten. Und wenn wir sollten uns nicht zufrieden geben mit irgendwelchen Geschichten, sondern sollten nützliche Dinge machen und also Mustafa Rasulullah hat dann noch erzählt über Freundschaften, welche Freundschaften man pflegen sollte. Der verheißene Messias al-Islam pflegte zu sagen, dass es gibt eine Geschichte, dass ein Mensch einen Bären aufgezogen hatte und er immer mit ihm war. Und das ist wie eine Anekdote, die eine Lehre beinhaltet, eine Moral beinhaltet. Es gibt auch manchmal die Möglichkeit, dass Menschen Bären oder andere Tiere aufnehmen, aber wenn ich etwas in Bezug auf den verheißenen Messias Islam erzähle, dann sind es meistens Geschichten, das sind Anekdoten, die eine Moral enthalten, die eine Lehre enthalten. Und also Muslim sagt, ich sage dies deswegen, weil damit die Feinde nicht solche absurden Vorwürfe machen, wie das denn sein kann, dass ein Tier mit einem Menschen lebt. Das sind nur Geschichten, die Lehren und Moralen enthalten und Tieren sind manchmal auch Menschen gemeint, die diese Eigenschaften eines Tieres besitzen. Zum Beispiel der Hof des Königs wurde als der Hof des Löwen präsentiert und so weiter und so fort. Es gab verschiedene Tiere, die mit verschiedenen Charakteren in Verbindung gebracht wurden. Und wie dem auch sei, ein Bär war der Freund eines Mannes und er ging zu ihm hin. Einmal wurde seine Mutter krank und er war dabei, ihr die Fliegen
vom Hals zu schaffen, und der Bär kam, weil der Mann weg musste, und er bat den Bären, dies weiter zu tun, seine Arbeit für ihn weiter zu tun, aber er ist ein Tier und er kann nicht das tun, was ein Mensch tut. Und die Fliege kam die ganze Zeit und er versuchte, diese Fliege zu beseitigen, aber schaffte es nicht. Dann nahm er einen Stein und wollte damit die Fliege töten, aber dadurch verletzte er auch die Mutter oder zerstörte auch die Mutter. Die Lehre von dieser Geschichte ist, dass es Freunde gibt, die zwar dem Menschen etwas Gutes wünschen, aber sie eine Zerstörung für den Menschen sind. Wenn sie wahrhaft dem Menschen etwas wünschen, Gutes wünschen, dann werden sie auch, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat wahre Freundschaft erläutert und gesagt, du sollst deinem Bruder helfen, egal ob er ein Tyrann ist oder jemand, der tyrannisiert wird. Die Gefährten fragten, O Prophet Allahs, wir verstehen das nicht. Wie sollen wir denn einem Tyrannen helfen? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, wenn du einen Tyrannen daran hinderst, dass er Tyrannei begehen soll, dann hilfst du ihm. Das heißt, ein guter Freund ist jener, der seinem Freund in jedem Falle hilft und ihn weiterbringt. Das heißt nicht, dass er immer das tut, was der Freund sagt, sondern wahre Freundschaft ist, dass man das tut, was nützlich für den Freund ist. Auch wenn man gegen ihn etwas machen muss, was für ihn nützlich ist, ist es wahre Freundschaft. Wenn ihr das nicht tut, dann ist das eine Zerstörung, die ihr begeht, oder ihr schadet ihm. Viele Menschen verstehen dies nicht. Also Muslim radhiyallahu ta'ala anhu gab ein Beispiel von Qadian, dass ein Mensch sich stritt und ein anderer Freund sich an dem Streit beteiligte, weil er dachte, dass er so seinem Freund helfen würde. Der erste Mann kam wieder zurück und der Streit war beigelegt, aber dieser Freund, der vermeintlich ihm helfen wollte, der sich an dem Streit beteiligte, wurde ein Abtrünniger vom Glauben. Das heißt, es gibt Freundschaften, die zu Gott führen, und ebenso gibt es auch Freundschaften, die zur Zerstörung von den Freunden oder von sich selbst führen können. Deswegen sollte man Freundschaften immer so pflegen, dass man auch Vernunft anwendet und dass man auch seine Emotionen unter Kontrolle hält. Hazrat Muslim radhiyallahu anhu sagt, ich kann mich daran erinnern, dass der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam zu sagen pflegte, dass ein Bär mit einem Menschen befreundet war und seine Frau sagte, wieso bist du mit einem Bären befreundet? Und sie sagte dann einmal so laut diese Sache, dass auch der Bär dies hörte, und der Bär nahm ein Schwert und sagte, töte mich. Das ist nur ein Märchen, natürlich eine Anekdote, um zu zeigen, dass es Menschen gibt, die wie Bären sind, die Eigenschaften von Bären besitzen. Es gibt auch unter Menschen solche Menschen, die gewisse Eigenschaften von Tieren annehmen. Der Mensch sagte, nein, ich will das nicht tun, aber der Bär sagte, doch, tu dies. Und der Mensch tat dies. Er blutete und ging in den Wald. Nach einem Jahr kam er wieder zu seinem Freund und sagte, schau, auf meinem Kopf ist er verwundet. Er sah keine Wunde. Da sagte der Bär, es gibt im Wald einige Kräuter und konnte mich heilen. Aber die Verletzungen durch die Worte deiner Frau sind immer noch verletzend für mich, und sie sind verletzender, als dieses Schwert mich verletzt hat. Für
den Frieden der Gesellschaft und für die Ruhe der Gesellschaft ist es also wichtig, dass man auch die Emotionen im Zaum hält und dass man auch die Gefühle des anderen beachtet und nicht solche Worte von seiner Zunge gibt, die die Menschen verletzen. Das sollte man immer beachten und jeder Ahmadi sollte diese Lehre beachten. Der verheißene Messias, wenn man an ihn geglaubt hat, danach ist es wichtig, dass man seinen Glauben beschützt. Das ist die Aufgabe eines jeden Ahmadis. Und manchmal ist es so, dass Kleinigkeiten den Glauben verloren gehen lassen, wie ich gesagt habe, dass ein Mensch seinem Freund helfen wollte, aber selbst zu einem Abtrünnigen wurde und den Glauben verlor. Deswegen. Es gibt manchmal Dinge, die gegen den Willen Gottes gesagt oder getan werden. Wir sollten also immer uns selbst einer Selbstkontrolle unterwerfen. Hazrat Muslim a.s. sagt, dass auch in der Geschichte von Hazrat Moses a.s. eine Lehre vorhanden ist und der verheißene Messias a.s. pflegte diese Geschichte auch oft zu sagen, und als Hazrat Moses a.s. aus Ägypten auswanderte, gab es einen Stamm, auf den er traf, und dieser Stamm war gegen die Israeliten, und der König spürte Gefahr, dass er verlieren würde. Es gab einen Heiligen dort, und der König bat den Heiligen, für ihn zu beten, und er erhielt eine Offenbarung und sagte: Moses ist ein Gesandter Gottes, ich kann kein Gebet gegen ihn erhören. Und als der König sah, dass es nicht geht, dann tat er genau das, was Adam dazu verleitete, vom Paradies hinausgeworfen zu werden, dass Satan ihn durch Eva verführte, und genauso nahm er die Frau dieses Besurgs als Gehilfin, damit der Besurg gegen Moses betete. Aber der Besurg antwortete: Nein, das darf ich nicht machen, Gott hat mir verboten. Aber der König war sehr mit Nachdruck darum bemüht, dass er dies tun würde, und letzten Endes tat er dies. Er ging nach 2, 3, 4 Orten und sagte: Nein, ich kann nicht dies tun. Aber dann betete er gegen Moses a.s. Als er dies tat, da gab es eine Aufruhr in dem Volk von Moses a.s., weil sie selbst es verdient hatten, und dieser Besurg hatte selbst auch seinen Glauben verloren, weil Allah ihm verboten hatte, das zu beten, aber trotzdem betete er. Und die Strafe war, dass er in Zukunft, dass er seine Heiligkeit verlor und nicht mehr ein Geliebter Gottes war. Also Muslim sagt, das ist zwar eine Geschichte, aber sie bedeutet, dass genauso wie eine Taube aus den Händen fliegt, genauso flog auch der Glaube aus seinem Herzen. Der Glaube kommt durch große Mühe, aber geht weg ganz schnell und ohne Mühe. An etwas Glauben erfordert großen Fleiß und große Mühe, und diesen Glauben aufrechtzuerhalten, das erfordert große Anstrengung. Aber durch Kleinigkeiten kann dieser Glaube wegfliegen. Und wenn etwas gegen den Willen Gottes getan oder gesagt wird, geht der Glaube verloren. Deswegen sollte der Mensch immer vorsichtig sein und sich einer Selbstkontrolle unterwerfen und sich dem Gottesdienst Zikr Ilahi zuwenden. Und also Muslim nur sagt darüber in Bezug auf den verheißenen Messias al-Islam, dass der verheißene Messias al-Islam oft eine Anekdote zu erzählen pflegte oder eine Redewendung eines Besurgs, die besagt, dass die Hände des Menschen zwar in Arbeit beschäftigt sein sollten, aber sein Herz sollte immer bei Gott sein. Genauso gibt es eine Geschichte über einen Besurg,
Er wurde gefragt, wie oft soll ich Gottes gedenken? Er antwortete, den Namen des Geliebten kann man nicht zählen. Das wahre Sikr ist jenes, welches nicht gezählt werden kann. Aber wenn man eine Zeit dafür festlegt, dann kann man sich auch zurückziehen von anderen Aufgaben und kann sich genau konkret und alleine dem Gedenken widmen. Und man sollte dies auch tun. Es gibt Menschen, diese weltliche Menschen, die das nicht verstehen. Man sollte auf jeden Fall Zeit dafür festlegen, sowohl eine Zeit festlegen, als auch jederzeit an ihn zu gedenken und auch eine Zeit dafür festlegen. Genauso sollte man den Dingen des Glaubens zuhören und diese auch festigen und diesen Folge leisten. Das ist die Aufgabe und das Ziel eines Ahmadis. Die Freitagsansprachen zu hören oder Reden zu hören oder auf den Ijlasat teilzunehmen oder temporär ein Buch zu lesen und temporär eine Auswirkung zu haben und das nicht in die Tat umzusetzen, das bringt einem nichts, das ist nicht nützlich. Man muss das in die Tat umsetzen. Also Muslim oder Anhu sagt, dass der verheißene Messias einmal unter den Frauen verschiedene Reden hielt über die Erziehung der Frauen und er redete mehrere Tage lang. Einmal sagte er, dass wir auch eine Prüfung entgegennehmen sollten bei den Frauen, damit wir sehen, ob sie uns zuhören. In der Ferne war eine Frau da und der verheißene Messias fragte sie, ich habe 8 Tage lang geredet, was habe ich in diesen Reden gesagt? Sie sagte, sie haben gesagt, was Gott und der Prophet sagen. Was haben sie denn sonst gesagt? Der verheißene Messias war sehr betrübt über diese Antwort und gab diese Reden nicht mehr und sagte, dass unsere Frauen gar nicht wissen und sind bedürftig, um große Dinge zu lernen. Sie haben überhaupt nicht die Kraft, diese Dinge aufzunehmen, weil sie noch ungebildet sind. Und der Muslim sagt, genauso gibt es einige Männer. Und der Muslim sagt, viele Männer sind genauso. Es gibt sogar Frauen, die mehr wissen als Männer. Und das, was sie den Männern erzählen und sagen, dass das der Glaube sagt, dann sagen die Männer, einige Männer, es gibt solche Beschwerden, dass sie antworten, dass der Glaube doch sehr vieles sagt. Wir können doch nicht das alles tun. Wir werden so bleiben, wie wir bleiben wollen. Man sollte immer wissen, dass wenn die Menschen so stur werden, dass sie dann herunterfallen und dass sie dann vom Glauben abfallen. Also Muslim oder Anhu sagt, auf der anderen Seite sollte man sich die Gefährten anschauen, wie sie Tag und Nacht den Worten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam lauschten und aufstanden, um dem Folge zu leisten. Sie nahmen die kleinste Aussage des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und setzten diese in die Tat um. Dann gibt es die Bücher des verheißten Messias sallallahu alaihi wasallam. Diese zu lesen und davon zu profitieren, ist eine der wichtigsten Aufgaben der Jamaat. Aber ihr sollt wissen, dass dies nicht nur dafür da ist, um davon zu kosten und nur darüber zu erzählen, sondern man sollte dies in die Tat umsetzen. Ihr könnt den Koran lesen, nur weil er euch gefällt. Es wird euch nichts bringen, wenn ihr ihn nicht in die Tat umsetzt. Wenn ihr dabei seid, die Eigenschaften Gottes zu verstehen, dann passiert es bisweilen, dass ihr einmal nur Subhanallah sagen müsst und dass es euch das ganze Leben lang verändert. Und da muss man sagen, dass manchmal gibt es Menschen, die durch eine Lobpreisung in einer Sitzung des verheißten Messias al-Islam einen hohen Rang erlangen. Ein Jugendlicher kam zu Muslim und sagte, ich habe dies nicht verstanden, was der verheißene Messias al-Islam gesagt hat. Und der Muslim sagt, ich war 17, 18 Jahre alt, aber hatte dies verstanden, was er gesagt hatte. Als ich von ihm dies hörte, sagte ich, ja, das passiert. Er fragte, wie passiert das? Und der Muslim antwortete, ich habe selbst gesehen, dass ich einmal Subhanallah sage und ich gespürt habe,
als ob meine Spiritualität auf einen Sprung gemacht hätte. Das ist ein Subhanallah, das nicht nur bloß aus dem Mund kommt, sondern es kommt aus dem Herzen. Und der Jugendliche sagte, La hawla wa la quwwata illa billah. Denn er hatte nie seriös und ernsthaft über die Bedeutung von Subhanallah nachgedacht. Er sagte zwar täglich 1000-mal Subhanallah, aber er wusste nicht, was dies bedeutet. Und der Muslim sagt, ich wusste aus Erfahrung, dass ich durch ein Subhanallah einen großen Sprung in der Spiritualität gemacht hatte. Schaut, auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat dies erläutert. Obwohl ich damals noch nicht Bukhari gelesen hatte, war meine Erfahrung richtig. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagt, Kalimatane, Habibatane, min Rahmane, Khafifatane ala Lisane. Es gibt zwei Worte, die dem Gnädigen sehr gefallen. Sie sind zwar sehr leicht auf der Zunge, sie sind sehr einfach zu sprechen und sehr, sehr leicht auf der Zunge, aber in ihrem Gewicht wiegen sie am Tage des jüngsten Gerichts sehr stark. Und wenn sie in der Waagschale sind, dann werden sie alles andere überwiegen. Was sind diese beiden Worte? Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahi lazim. Also Muslim sagt, dass ich eine große Gewohnheit habe, dies zu sagen, und ich spüre manchmal, dass ich nur durch diese Worte große Sprünge in der Spiritualität mache. Man sollte also die Ränge, die Gebote Gottes verstehen, darüber nachdenken und diese umsetzen, die Tat umsetzen. Das ist die Wahrheit, dass manchmal aus dem Herzen, dass das wie die Lobpreisung kommt und man spürt, wie sie sich auswirkt. Möge Allah uns allen die Kraft dazu geben, dass wir die Tatkraft in uns entwickeln und das Wohlgefallen Gottes bekommen und auch solche Lobpreisungen und Segenswünsche senden, die unsere Seele zu neuen Rängen und Höhen verhilft und uns die Nähe Gottes gibt. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله